E bissel Stroh, oder? Derf er warten. Do is immer meine Gesundheit. Bissel gor im Arsch. Und die Herrschaften von Romulus befinden sie da drin. Was sagst du, möcht ich mache? Wenn schon vor die Füß liegen. Das fetzt mir aber da, gell? Dieses Klopapier. Und die Rüttmann von Romulus. Wahrscheinlich wieder mal in einem Kanal, oder? Aha, da sind sie. Freunde, ab in den Kanal. So, ich vermute mal wieder eine staubige Kletterei. Wie meistens. Den Wölfen zum Fraß vorgeworfen. Den Schrein von Romulus finden. Find ma. Ja, Kistal, du do. So, eins haben wir verloren. Da rappt das gern aus. Da ist ein Pfandl drin, das kann er behalten. Und wo möcht er jetzt hin? Pass auf, Ezio. Ich glaub, wenn ich nochmal springe, dann komm ich zur Fahne. Brauch ich gar nicht. Deswegen geh ich gleich da um. Das hören die bestimmt nicht, oder? Und wer ist das da vorn? Wer schaut denn aus? Bist du ein Köter? Tötet ihn! Romulus verlangt seinen Tod! Ja gut, da sind sie wieder. Der Assassine muss leiden wie Remus! Ich kenne Ihre Erscheinung. Alter, warum scherzen du nicht, gell? Ein bayerischer Assassine ist nicht zum Scherzen aufgelegt. Dein Tod ist beschlossen, Assassine! Tot eure Borgia, Herren? Was weißt du schon? Ich weiß, dass sie euch verschlüsselte Briefe senden. Beweist eure Unschuld. Sagt, wo versteckt ihr das Chiffrierblatt? Niemals! Das Ziel verfolgen, oh Gott. Derf ich ihn aus die Augen verlieren? Wahrscheinlich nicht, oder? Das bedeutet, es ist Eile geboten. Ja, toll, G. Und, Mann, wie gehn wir da drauf? Das Ziel verloren. Bedeutet, den Blödsinn von vorn, oder? Und die Freude war hoch. Damit habe ich nichts zu tun. Ja gut, das heißt, wir sollten relativ fehlerlos da durchsausen. Madonna, damit habe ich Nein, nicht Madonna. Wir nehmen nur den Ezio. Ja, na, ein Checkpoint. Merda. Welcher ist es? Pass auf, was läuft da ab? Ja gut, da runter wird ja nix sein, oder? Wenn er uffgefahren ist. Und in den Turm rein, schön. Künstler des Jubeljahres. Alle 100 Jahre. Warte mal. Der da hinten oben? Er wird noch jemanden verletzen. Und er rennt immer noch. Oder schon ein Viertel. Aber ich bin ihm auf die Fersen. Oder nicht? Ja, ich hab mal wieder eine Mission Marke lästig. Wie meistens halt. Hey, hey! Ja, ich sollt doch ein bissel schneller reiten, oder? Da kommt schon durch. Oder nicht? Andiamo! Hey, hey! Ja, Pferd, dann renn doch. Ich glaub, das mag nimmer. Hat die Schnauze schon voll. Andiamo! Bei dem Attentat hat die ganz sicher aus. Na gut. Ich prügel mich lieber. Einen fairen Zweikampf. Und die Köter mussten bluten. Ihr Blitter. Und Kundenbrunzer, gelangt er. So, allerdings brauch ich noch die Schriftrolle von Romulus. Kriegen wir dann den zweiten oder den dritten Teil? Oder bin ich schon beim vierten? Ich weiß gar nicht mehr. Da brennt's. Oh, Scheiße. Mit dem Kopf voran, gell? Und der Schrein von Romulus. Wo soll der sein? Aha, da sind wir schon. Alter, werf mal die Kiste. Für das nötige Klargeld. Eine buddhistische Gebetsperle. Hab ich vonnöten. Und zu guter Letzt der nächste Teil. Schriftrolle Nummer 3. Also, die Hälfte haben wir. Und dann haben wir gekrochen. Aus dem Kanal des Vertrauens. Pass auf, was blinkt denn da? Meine Assassinengilde, warte mal. Welch komische Vorstellung. Pass auf, neue Rekruten, wissen wir. Mission erfolgreich. Bianca kehrte zurück. Noch eine neue. Signal verliehen. Ja, also gut. Da haben wir schon fünf Mann, schön. Und einen Fähigkeitspunkt. Und da kriegt er jetzt eine bessere Rüstung. Feuchtland-Ebenholz. Wobei, bleib in Weiß. Und die Bumm da, pass auf. Ja, warte mal. Schick se mal fort. Einen Bettler angreifen. Na gut, wenn er meint. Zwar nicht die feine Art, gell, aber ist ja wurscht. Auf Kali gut. Eins brauchen wir, gell? Für den Einstieg. Da schicken wir ihn hin. In Paris? Nein. Aber in Moskau, da geht was. Nach Moskau schicken wir sie da. Und, wie schaut denn aus? Jetzt hat. Und wo sind die Buben? Damit die besser werden. So, jetzt hätten wir noch eine weitere Mission der Kurtisanen. Unfälle, Diebstähle und Probleme bei der Besitzung, selbst Bagatellen, im Büro der Beschwerdestelle des Vatikans zu melden. Eine Beschwerdestelle? Oh, das ist ja ein Wer sagt denn das? richtiger Turner. Nicht der zurückhaltende Typ, hm? Und, gute Frau, was hat denn auf dem Herzen? Also, Weib, geh weg da. Da kennt ihr euch aus, schon, oder? Gibt gar nicht Spenden.